Hallo, seien Sie gegrüßt. Zur 90. Folge meiner gesprochenen Literaturgeschichte der Lyrik vom Barock bis heute. Theodor Storm, der sich selbst als den bedeutendsten und letzten Lyriker des 19. Jahrhunderts ansah, will ich Ihnen ein wenig schildern. Geboren ist er am 14. September 1817 unter dem Namen Hans Theodor Wohlzen Storm als erstes Kind einer angesehenen Juristenfamilie in Husum, einer kleinen Stadt an der Nordsee. Mit vier Jahren ging er auf die Klipp-Schule, dann mit neun auf die Gelehrtenschule in Husum und als 18-Jähriger noch zwei Jahre auf das berühmte Katharineum in Lübeck, bevor er in Kiel und Berlin Jura studiert. Nach dem fast sechsjährigen Studium lässt er sich in Husum als Advokat nieder. Das war 1843. Drei Jahre später heiratet er dort seine Cousine Konstanze Essmerk. Ein Jahr nach der Heirat mit Konstanze lernt er Dorothea Jensen kennen, in die er sich unsterblich verliebt. Ein Dreiecksverhältnis entsteht, von der schwangeren Konstanze entdeckt. Noch einmal fällt in meinen Schoß die Rote-Rose-Leidenschaft. Noch einmal hab ich schwärmerisch in Mädchenaugen mich vergafft. Noch einmal legt ein junges Herz an meines seinen starken Schlag. Noch einmal weht an meine Stirn ein Juni-heißer Sommertag. Dorothea verlässt Husum freiwillig, um Konstanze zu schonen. Jedoch 20 Jahre später, nach Konstanzes Tod, wird sie ihren Geliebten heiraten. Du willst es nicht in Worten sagen, so der Titel des folgenden Gedichts. Du willst es nicht in Worten sagen, doch legst du's brennend Mund auf Mund. Und deiner Pulse tiefes Schlagen tut liebliches Geheimnis kund. Du fließt vor mir, du scheue Taube, und drückst dich fest an meine Brust. Du bist der Liebe schon zum Raube und bist dir kaum des Wortes bewusst. Du biegst den schlanken Leib mir ferne, indes dein roter Mund mich küsst. Behalten möchtest du dich gerne, da du doch ganz verloren bist. Du fühlst, wir können nicht verzichten. Warum zu geben, scheust du's noch? Du musst die ganze Schuld entrichten. Du musst gewiss. Du musst es doch. Das Jahr, in dem Dorothea geht, ist das Jahr 1848. Sturm ist 31 Jahre alt und in Europa gibt es eine Revolution. In Husum, das in Schleswig liegt, gibt es einen Volksaufstand, so wie in Holstein, gegen die dänische Fremdherrschaft. Der Aufstand, an dem der junge Sturm beteiligt ist, schlägt fehl. Abseits, es ist so still, die Heide liegt im warmen Mittag Sonnenstrahle, ein rosenroter Schimmer fliegt um ihre alten Gräbermale. Die Kräuter blühen, der Heideduft steigt in die blaue Sommerluft. Laufkäfer hasten durchs Gesträuch in ihren goldenen Panzerröckchen. Die Bienen hängen Zweig um Zweig sich an der Edelheide Glöckchen. Die Vögel schwirren aus dem Kraut, die Luft ist voller Lärchenlaut. Ein halb verfallen, niedrig Haus steht einsam hier und sonnenbeschienen. Der Käthner lehnt zur Tür hinaus, behaglich blinzelnd nach den Bienen. Sein Junge auf dem Stein davor schnitzt Pfeifen sich aus Kälberrohr. Kaum zittert durch die Mittagsruhe ein Schlag der Dorfuhr der Entfernten. Dem Alten fällt die Wimper zu. Er träumt von seinen Honigernten. Kein Klang der aufgeregten Zeit drang noch in diese Einsamkeit. Storm war kein Revolutionär. Er gehörte ja selbst zu den Großkopferten. Er war im günstigsten Falle schleswig-holsteinischer Nationalist. Und so schreibt er in dieser Zeit sein Oktoberlied, das er für ein unsterbliches Gedicht hält und über das er sagt, es ist entsprungen aus meinem Sinn für die Natur und in natürlichster Opposition gegen die Politik. Aber andererseits ist es auch keine Lösung, im Wein vergessen vor der Misere zu suchen. Oktoberlied Der Nebel steigt, es fällt das Laub, schenk ein den Wein, den Holden, wir wollen uns den grauen Tag vergolden, ja, vergolden. Und geht es draußen noch so toll, unchristlich oder christlich, ist doch die Welt, die schöne Welt, so gänzlich unverwüstlich. Und wimmert auch einmal das Herz, stoß an und lass es klingen, wir wissen's doch, ein rechtes Herz ist gar nicht umzubringen. Der Nebel steigt, es fällt das Laub, schenk ein den Wein, den Holden, wir wollen uns den grauen Tag vergolden, ja, vergolden. Wohl ist es Herbst, doch warte nur, doch warte nur ein Weilchen. Der Frühling kommt, der Himmel lacht, es steht die Welt in Feilchen. Die blauen Tage brechen an, und ehe sie verfließen, wir wollen sie, mein wackrer Freund, genießen, ja, genießen. Nachdem die dänische Herrschaft in Holstein und Schleswig wieder gefestigt ist, geht Storm, der seine Zulassung als Advokat verliert, mit seiner Frau und den beiden Söhnen ins Exil nach Preußen. Er lernt Fontane, Paul Heise und sogar noch den alten Eichendorf kennen. Er versucht, mit der preußischen Mentalität klarzukommen und sehnt sich nach Husum zurück. Gedenkst du noch, wie in der Frühlingsnacht aus unserem Kammerfenster wir hernieder zum Garten schauten, wo geheimnisvoll im Dunkel dufteten Jasmin und Flieder? Der Sternenhimmel über uns so weit und du so jung. Unmerklich geht die Zeit. Wie still die Luft des Regenpfeifers Schrei scholl klar herüber von dem Meeresstrande und über unserer Bäume Wipfel sahen wir schweigend in die dämmerigen Lande. Nun wird es wie der Frühling um uns her, nur eine Heimat haben wir nicht mehr. Nun horch ich oft schlaflos in tiefer Nacht, ob nicht der Wind zur Rückfahrt möge wehen. Wer in der Heimat erst sein Haus gebaut, der sollte nicht mehr in die Fremde gehen. Nach Husum ist das Auge stets gewandt. nur eines blieb, wir gehen Hand in Hand.